Ja, und das sind wir ja schon wieder, weitere Folge der Long Dark. Ich habe das ominöse und gut gehütete Versteck von dieser Brücke gefunden. Ah, da hat es einen Trail und ich glaube, ich habe gerade herausgefunden, wie ich dort runterkomme, wo ja die Vögel rumschweben sind. Es ist noch Morgen, wunderbar. Ich wollte jetzt aber noch schnell schauen, was ist da hinten. Excellent. Eine Brause. Sehr schön. Gewichtsmäßig, ja. Hat es definitiv schon besser ausgesehen. Mal die Brause reinziehen. Das hat mega viel gebracht. Okay, ich denke, ich werde jetzt auch nicht mehr so viel lauter. Ich sammle dann noch ein bisschen Holz und Stückchen auf dem Weg nach Milton. Alles fürs Omi. Das sieht jetzt aber auch so aus, als wäre da hinten noch etwas. Aber da ist nichts. Da ist definitiv nichts. Nö. Ja, jetzt frage ich mich gerade, was ich machen soll. Can't feel my feet. Ich habe das Gefühl, da hinten ist etwas, aber ich möchte lieber unten durchlaufen, wegen diesen Vögeln dort. Da ist der Trail. Und ich möchte auch nicht das Risiko eingehen. Ich weiss nicht, ob es dort hinten wirklich etwas. Es sieht zwar so aus, als gäbe es dort irgendetwas. Aber das können wir vielleicht auf einer späteren Exkursion noch anschauen. Ich möchte jetzt aber wirklich langsam wieder Richtung Milton. Und ich. Gut, es ist jetzt auch nicht sicher, ob es da wirklich nach Milton geht. Aber ich glaube schon. Also ich bin zumindest sicher, dass es da am Fluss noch nach Milton geht, dass es da oben in den Bergen. Aha. Vögel sind dort im Auto. Und dort hinten wird es wieder raufgehen. Warum habe ich nur ein schlechtes Gefühl? Weil der Herd ist ja nicht nur mega schlecht, wenn es darauf geht, raufzulaufen oder irgendwo raufzuhüpfen, sondern auch beim Runterlaufen ist er regelmässig wieder sich irgendetwas am Verstauchen. Was ich? Oi! Aber festgefroren. Alles. Die Vögel sind da. Das, ah, da. Ich sehe da die Toten. Können wir schnell im Auto reinschauen. I think I can use this. Okay, die Hand könnte eventuell etwas sein. Es muss sich halt lohnen, wenn man extra runterläuft. 05. Was? Rennfahrerhändchen? Geben gleich warm wie Fliesse. Ja, natürlich. 09. Yes! Nehmen wir. So, und jetzt hoffe ich, ich tue es gleich noch speichern, weil wenn ich mich jetzt da verrenne, dann ist aus mit Omi und aus mit Mackenzie. Ich meine, runter geht's mit Sicherheit. Die Frage ist, kommt man auf der anderen Seite auch wieder rauf? Da geht ein Weg hoch. Da scheint es versperrt zu sein. Wo bin ich denn jetzt? Ah. Hasi? Heisi. Wieso kann ich den nicht aufnehmen? Der steht ja gerade direkt vor mir. Oh je, ich glaube, da geht's nicht heim. Wo bin ich denn jetzt? Nicht, dass ich dann da bei den Wölfen rauskomme. Okay, was haben wir gelernt? Meine Intuition ist Füchs. Der vermeintliche Weg nach Milton führt wieder zurück. Und die Straße und 7, dort hat es wieder Wölfe. Also, jetzt machen wir einen zweiten Versuch. Indem wir halt gleich über das Berg Versteck durch den Bergpfad. Und wenn der auch nicht geht, dann muss ich halt Gottes Namen wieder. God, if I don't get some food soon. Wieso liegt der Hase? Hab ich den Hase weggeschmissen? Ach, das ist dort, wo ich die Taste ausprobiert habe. 3. Wenn ich 3 drücke, dann lege ich den Hase ab. Das könnte. Ach so, das könnte in den Köder. 12 muss man austesten. Okay, jetzt ist es langsam echt ein bisschen kalt. Ich kann zur Not kann ich es auch einhocken, aber es geht mega lang zum Aufwärmen. Habe ich gespeichert? Ich weiß es nicht mehr, aber als Angsthase in dem Spiel lieber ein Zimmer. Das heißt, ich könnte es jetzt noch retten. Es wäre allerdings ziemlich mit Aufwand verbunden. Da ist übrigens Wind geschützt. Dann geht's nicht ganz so ab mit der Temperatur. Boah, das ist mega weit. Wenn ich mich da jetzt nicht in die Scheiße einreite. Ja, ich bin schon fast vollgelassen. Es bringt jetzt auch nicht nur das Holz aufzusammeln. Und irgendwie laufe ich die falsche Richtung. Ah, ich glaub, das kommt nicht gut, was ich da mache. Ist das eine Höhle? Ja. Okay, die Richtung stimmt aber wieder. Oh. Okay. Wenigstens geht's mit der Temperatur rauf, das ist schon mal positiv. Sind nicht auf der Karte? Kommen wir dort? Als Dose brauche ich nicht Fackeln. What have we here? Ich nehme sie mal. Ich nehme sie mal. Auf, dass ich ein bisschen Licht habe. So. Okay. Ich da durch. Kopf einziehen. Yes. Okay, ich glaube, das hätte ich nicht gebraucht, die Fackeln. Weil da ist der Ausgang. Aber es gibt ja zusätzlich noch ein bisschen Wärme. Ein bisschen Wärme kann. Hallo? Hallo? Ich habe keinen Kopf mehr. Okay. Hope nobody needs this anymore. Ich glaube nicht, dass der das noch braucht. Gut, einen Schlafsack kann ich schon. Ich lade jetzt wirklich zurück, weil ich bin hoffnungslos überladen. 12 ist eh gerade runtergebrannt. 03 und dann sollte es wieder okay sein, hoffentlich. So, gespannt, wo komme ich raus? Oi, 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 voll, voll, voll nicht gut. Ich speichere jetzt da nochmal, weil zur Not kann ich nochmal zurück. Mich da aufwärmen. Jetzt muss ich auch wirklich noch ein bisschen Ware wegschmeißen und schmeiß mal das Zeug weg, da wo neben da liegt. Ja, es ist halt schon immer ein bisschen zweischneidig, oder wenn ich jetzt mit dem Wolf voll auf die Schnauze bekomme, und das wird früher oder später der Fall sein, dass ich gut mit ein bisschen Ersatzkleidung an. Die Fackel kann ich auch wegschmeißen, die ist jetzt ausgebrannt. Okay, dann habe ich wieder ein bisschen gleichmäßig ein bisschen dabei. Ach, keine Ahnung, bin ich da. Hey, wo komme ich da raus? Bei der Tankstelle? Ah! Hast du jetzt etwas kaputt gemacht? Nein. Mein Gott, du bist so eine Sissi, echt. Irgendwie habe ich das Gefühl, ich bin da völlig nicht am richtigen Ort. Ich höre schon Knacken. Hey. Komm, reiss dich zusammen, das ist ein kleiner Hops. Oh mein Gott. Ah, ich weiß, wo wir sind. Ah. Ach, das ist gemacht, damit man nicht mehr rumkommt. Da sind wir ganz am Anfang gekommen. Da habe ich meine erste Hasenjagd gemacht. Das heisst, da unten müsste jetzt nochmal ein Wolf kommen. Der ist aber nicht mehr da, der Hirsch liegt aber noch dort. Ja, ich weiß jetzt ja langsam, wie es mir läuft. Wenn der jetzt natürlich lieber da ist, dann können wir da noch schauen, was dem Hirsch geht. Oh Gott, wahnsinnig Fleisch hat. Viel Fleisch hat er nicht. Und der ist gefroren. Ja, dann. Na komm. Irgendwie müssen wir es oben ernähren. Gut, aber das kann jetzt ja nicht mehr, das geht jetzt nicht weit von da weg, oder? Okay, jetzt bin ich überladen, weil Müdigkeit. Ich hasse das Spiel, das ist echt brutal fies. Ich probiere es jetzt mal. Es wird hoffentlich gleich gehen. Aber Hagebutten nehme ich mit. Es jault der Wolf. Jetzt wärmt es wieder, es ist Mittag, okay. Scheint zum Mittagszeit um lange Hasi. Und Schmidt, ich treibe dich zum Omi. Du kannst beim Omi einen super Topf hier kumpen. Scheint um die Mittagszeit um lange mit uns, da ist Durchgang, mit unserer Kleidung, dass wir nicht frieren, sondern uns wärmen, sogar draussen. Das ist mega cool. Einfach schön langsam. So. Omi, wir kommen. Suppe aufsetzen und noch ein paar Schiedlis für. Ja, da sind wir wieder. Milton. Ich sehe im Moment gar keinen Wolf, das dürfte gerne so bleiben. Ich nehme mal wieder den Hintereingang. Oh, mir fällt ein, ich habe doch noch den Schlüssel gefunden, das zweite Häuschen, das müssen wir auch anschauen. Hallo. Perfekt, jetzt gerade wo der Wind aufkommt, sind wir daheim. Da unten ist der Wolf. Der ist jetzt aber ziemlich schnell unterwegs, habe ich doch das Gefühl. Hey, schnell ist rein. Mein Gott, wieso rennt der von dort hinten da hin? Bin ich so hassig unterwegs? Krass. Also, Omi, wir schauen zuerst mal, dass du ein bisschen etwas zu Futter bekommst. Alles so vergabelt. Schau mal, der gibt sicher. Nein, der hat mehr erwartet. Erdnuss ist ein bisschen schimmelig, aber Omi, das kannst du noch problemlos essen. Ich gebe dir einmal den ganzen Hase, weil ich irgendwie scheine 12. Sollte ich das kochen vor? Warte jetzt mal, Hase 1 Kilo, Hase 1 Kilo. Wenn ich den rausnehme, 11, 6, 8. Wieso kann ich den nicht rausnehmen? Hm. Ich weiß es nicht. Ich tue es mal Feuer. Einfach mal zum schauen, ob das etwas bringt. Dann, das ist noch geschmacklos. Kräutertee, bringt das etwas? Ja. Omi, Tee. Ist gut für die Verdauung. Das ist, hey, aber das, ey, ich habe ein Viertel, ich habe ein Viertel. Omi, du isst viel zu viel. Kehre zur grauen Mutter zurück, wieso? Omi, ich gebe dir mal noch das ganze Wasser. So. Wieso? Was ist passiert? Omi, ich tue zuerst noch ein bisschen aufräumen. Antibiotika. Ich gehe lieber so durch. Also, das ist alles, das kommt dann alles draussen rein. Brandbeschleuniger. Leck, nicht viel zu Hölzli. Alles weg. Aber ich will mehr wie 3 dabei. Ja, 3 sind mir zu wenig. Kohle. Hier kommt das Omi über. Medi. Antibiotikum, ja. Antiseptikum. Ich habe immer noch nicht nachgeschlagen, was eigentlich genau alles ist. Der Lackporling, ich denke, eine Opferspritze langt. Schmerzmittel langt. Und die tun wir komplett weg. Dann schau mal, ob ich das Quest endlich beenden kann. Ah, dann habe ich schon gleich schon alle Hagebutten. Ersatzkleider. Der Rest Haben wir auch Essen. Jetzt habe ich aber den Hase hier, oder? Ja. Hase. Ah. Ich muss schnell schauen, wie das sich auffüllen. Fackel 1. Büchse 1. Feder bin ich auch mal rein. Nehme ich mit, aber ich glaube, ich brauche die nicht mehr, so ich das vorher gesehen habe. Leder. Stoff tun wir auch mal alles da rein. Bartflechten habe ich, glaube ich, genug. So. Und ich komme gerade zu dir. Ich will aber vorher noch schnell den Hase machen. Okay. Also Omi, ich soll zu dir kommen. Aber ich rede erst in der nächsten Folge mit dir. Cliffhanger. Ja, die Folge ist halt leider schon wieder vorbei. Bis zum nächsten Mal. Dann reden wir mit Omi. Irgendetwas scheint sie uns zu erzählen wollen. Bis dann. Tschüss.